Hallo, guten Tag. Mein Name ist Leomi Hilasio. Ich komme aus den Philippinen. Ich bin 25 Jahre alt. In this webinar, I've learned how to say or how to speak simple greetings, German greetings. For example, Guten Tag, Guten Morgen, Guten Abend. Also, how to speak polite words like Danken, Bitte. I've also learned how to count from 1 to 10 in German. Additionally, I've learned some simple sentences and phrases that usually used in conversation. For example, Wie geht's? Wie geht's gut? Dankeschön. Kein Problem. Alles klar? Kein Stress. Ich habe Hunger. Ich habe Durst. Ich bin müde. Ich bin glücklich. Wo bist du? Ich komme gleich. Pass auf. And Bus Patter. Mean, see you later. That's all. Danke and tschüss.